Wir haben ein kleines Geschenk für euch. DNA-Test. Der Test kann eure Herkunft bis ins kleinste Detail nachweisen. Scheiße, ich bin Deutscher. Gab's denn nie einen Verdacht? Ein Elternteil, das mit voller Begeisterung Wagner hört. Einer, der gerne in Polen einmarschieren würde und sich mit Braunbieren trinkt. Ich bin Engländerin. Na, das hat ja mal klasse. Sie sind die Ur-Ur-Ur-Ur-Ur-Ur-Ur-Ur-Ur- Großcousine der Königin von England. Oh, danke. Fuck you. Fuck you very much. Du öffnest jetzt diesen Drecksumschlag oder ich mach's. Scheiße. We love it. Oh, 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 oh.